Jungs. Mädchen, wir haben was vergessen. Warte. Oi, oi, oi. Ach, Scheiße. Haben wir vergessen. Wollen wir oder? Na, sollen wir schon, oder? Ist ja wirklich die Frage. Also, wir haben ja die Königsfrage gestellt: Ist Oberhausen unrockbar? Oberhausen hat mit Nein geantwortet. Wir sind nicht unrockbar. Im Gegenteil, wir sind ziemlich gerockt von der besten Band der Welt. Und darum starten wir jetzt einen Versuch. Wir starten jetzt, es ist wirklich ein Versuch. Es fängt einfach an. Sprecht mir nach. Oi! Gut, oi ist Cockney für ich. Interessiert jetzt nicht so sehr, ist so ein kleiner englischer Schlachtruf. Ziemlich unterhaltsam manchmal. Beim Fußball zum Beispiel. Zum Beispiel beim Fußball unter den Hooligans sehr beliebt. Oi, oi, oi! Oi, oi! Genau, dreimal hintereinander, das ist das Stichwort. Und wir haben vor, also wir haben echt ein mutiges Experiment vor. Wir wollen eine Version spielen von einem Lied, was auf der Platte ganz anders klingt. Das Lied heißt Meine explodierte Freundin. Aber das klappt nur, wenn ihr mitmacht. Weil ja. wir haben uns das total so in unserer Allmachtsfantasie so, und an ihrer dem Übungsraum, ja, dann machen die so. Haben wir uns vorgestellt, wir singen Freundin, Freundin. Ihr, oi, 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 Freundin, Freundin, oi, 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 Freundin, oi, Freundin, oi, Freundin, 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 oi, oi, oi. Gut, wir versuchen es jetzt mal. Natürlich mit Faust hoch, ja? Wir machen erstmal eine langsame Version. Freundin, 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 Freundin. Und jetzt ein bisschen schneller. Freundin! Moment, fängt an mit zweimal. Freundin, Freundin! Freundin, Freundin! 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 Freundin, Freundin, Freundin! Jetzt super schnell! Okay, so schnell brauchen wir es gar nicht. Also ihr habt das gut gemacht, vielen Dank, und jetzt versuchen wir es mal. Müssen wir uns daran erinnern, wie das geht. Wähler fängt an mit seinem Glöckchen.